Er ist Gott, erhaben ist er, der Herr der Güte und Großmut. Ruhm sei dir, o mein Gott, allmächtiger Herr. Ich bezeuge deine Allmacht und deine Gewalt, deine Herrschaft und deine Güte, deine Gnade und deine Stärke, die Einzigkeit deines Seins und die Einheit deines Wesens, deine Heiligkeit und Erhabenheit über die Welt des Seins und alles, was darinnen ist. O mein Gott, du siehst mich losgelöst von allem außer dir, an dich mich haltend und dem Meere deiner Großmut zugewandt, dem Himmel deiner Gunst, der Sonne deiner Gnade. Herr, ich bezeuge, dass du in deinen Diener dein Vertrauen gesetzt hast. Und das ist der Geist, in dem du der Welt das Leben gabst. Ich bitte dich bei dem Sonnenglanz deiner Offenbarung. Nimm voll Erbarmen von ihm an, was er in deinen Tagen vollbrachte. Gewähre alsdann, dass er mit der Herrlichkeit deines Wohlgefallens belehnt und mit der Annahme geschmückt werde. O mein Herr, ich selbst und alle erschaffenen Dinge bezeugen deine Macht, und ich bitte dich, weise diese Seele nicht von dir, die zu dir emporgestiegen ist, zu deiner himmlischen Stätte, deinem erhabenen Paradies und zum Zufluchtsort deiner Nähe. O du der Herr aller Menschen bist. Gewähre alsdann, o mein Gott, dass dein Diener mit deinen Erwählten, deinen Heiligen und deinen Boten verkehren darf, in himmlischen Gefilden, wie sie weder die Feder beschreiben, noch die Zunge schildern kann. O mein Herr, der Arme ist wahrlich zum Königreich deines Reichtums geeilt, der Fremdling zu seiner Wohnstatt an deinem Hofe, der Verdurstende zum himmlischen Strom deiner Großmut. Versage ihm nicht, o Herr, seinen Teil am Festmahl deiner Gnade und an der Gunst deiner Freigebigkeit. Du bist in Wahrheit der Allmächtige, der Gnädige, der Allgütige. O mein Gott, dein Unterpfand wurde dir zurückgegeben. Es entspricht deiner Gnade und deiner Großmut, die deine Herrschaft auf Erden und im Himmel umfangen, dass du dem, den du nun aufgenommen, deine Gaben und Geschenke und die Früchte vom Baume deiner Gnade gewährst. Mächtig bist du, zu tun, wie du willst. Es ist kein Gott außer dir, dem Gnädigen, dem Freigebigsten, dem Erbarmer, dem Wohltäter, dem Verzeihenden, dem Kostbaren, dem Allwissenden. Ich bezeuge, o mein Herr, du hast den Menschen zur Pflicht gemacht, ihren Gast zu ehren, und der zu dir emporgestiegen ist, gelangte wahrlich in deine Gegenwart. Verfahre nun mit ihm nach deiner Gnade und Großmut. Bei deiner Herrlichkeit, ich weiß gewiss, dass du selbst nicht versagen wirst, was du deinen Dienern befohlen hast, und dass du den nicht ausschließest, der sich an das Seil deiner Großmut klammert und zu deines Reichtums Morgenröte aufgestiegen ist. Es ist kein Gott außer dir, dem einen, dem einzigen, dem mächtigen,
dem Allwissenden, dem Freigebigen, Baha'u'llah.